Diese hier angebotene 6-Zimmer-Mietwohnung ist ab dem 1. Oktober 2014 bezugsfrei. Die modernisierte Penthouse-Wohnung befindet sich in Münster-Kinderhaus West. Die Immobilie wurde 1976 erbaut und wird über eine Gaszentralheizung beheizt. Das Objekt hat einen Personenaufzug. Die Wohnung verfügt über eine Dachterrasse, 4 Schlafzimmer, 2 Badezimmer, eine Einbauküche, einen Keller sowie einen Tiefgaragenparkplatz. Bei einer Wohnfläche von ca. 155 Quadratmetern beläuft sich die Gesamtmiete dieser Penthouse-Wohnung auf 1.340 €. Wir freuen uns, Sie näher zu informieren.